Ja, das ist alles tipptopp, in Ordnung, ja, okay. Stopp, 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 stopp. Hab es mir gedacht, hab es mir gedacht, aber ja. Nein, das ist zu spät, das ist zu spät, nein, sorry. Es gibt jetzt einen Bus. Nein, gar kein Pardon. No, sorry, nein. Das ist mein Job, weißt du, wir müssen so Profit machen, weißt du, wir müssen so Plus machen. Sonst zahlt mir niemand meinen Lohn, weißt du, wir sind Ende Jahr, wir müssen schnell alles reinholen, was wir nicht reingeholt haben. Ja, ich weiß so verständlich so. Das sagen sie alle, weißt du, aber wenn man jeden durchlässt, dann geht das auch nicht. Oder? Dann können wir nicht so zusammen arbeiten. Und da ist die Linie, blau, 30 Minuten, nicht mehr. 5 Minuten überfällig, 5 Minuten zu spät, das ist weißt wie lang. Für Gerechtigkeit und Ordnung, da bin ich für immer zu haben. Die Gesellschaft funktioniert ohne uns nicht. Ohne uns macht die Polizei gar kein Geld. Wir holen das meiste Geld rein. Top, tipp, top. Oh, Scheiße. Zum Beispiel, oder, schau mal, der steigt aus und hat noch nicht gezahlt, oder? Und das ist eben der beste Moment zum. Ja, da machen wir Geld. Ah, das ist einfach ein Dorn im Auge. Das ist doch nicht möglich, oder? Das kannst du doch nicht machen. Da können ja die Leute nicht mehr durchfahren. Da. Das ist einfach Katastrophe. Ein Bus direkt. 3 Santi darf man, mehr nicht. Nein, ja, gar kein Erbarmen. Nein. Das ist doch eine Frechheit. Also, weißt du, für die Leute, die die Linie gezeichnet haben, haben genau geschaut.